So, also. Dann hätte ich gesagt, wir schlafen. Ja, es ist schliesslich gerade Nacht, oder? Ja, geht direkt ins Bett. Natürlich. Wir kommen her und Das gehen direkt ins regnet ja Bett. auch. Es regnet ja auch gerade. Genau. Es muss ja nicht sein, dass wir dann wach sind. Nein. Also, jetzt Macht. Plan. Wir gehen zwei Hirschköpfe drauf tun. Und dann gehen wir Kupfer sammeln. Und dann gehen wir in den Sumpf. Und dann fertig. Nein. Also zuerst ausrüsten natürlich, dass wir zum Ding kommen. Aber Bogen haben wir ja schon. Und das ist eigentlich alles, was wir brauchen. Bogen, Rüstung vielleicht noch ein bisschen, dass wir ein bisschen besser gerüstet sind. Ja, das wäre nicht schlecht. Aber wir haben ja beide Fangs. Was haben wir? Was haben wir? Die Hosen haben wir Fangs. Oder dass wir jetzt das Lederoberteil und wie heisst's? Wie heisst's? Für das braucht man ein Hirschleder, gell? Ja. Dann gehen wir auf die Hirschjagd. Ja, ich hätte es gesagt. Weil Ding haben wir ja noch. Total, jetzt fehlen mir wieder die Wörter. Die Hirschköpfe. Hirschköpfe. Ja, haben wir schon vier. Ja, das haben wir jetzt gesammelt letztes Mal. Genau, da hast du recht. Das siehst du richtig. Bist du ein Hirsch? Hä? Gomilla. Ich bin kein Hirsch. Und ich sehe auch keinen. Siehst du auch keinen? Ich höre nicht einmal einen. Ah, da ist einer. Gesehen. Ich bin nicht gekillt. Nein. Er ist immer noch. Ich hoffe mal, dass wir heute wieder einen Troll treffen. Aber ich glaube, Ja, gehst einfach nicht zu nahe zum Dunkelwald. Zum Schwarz. auf jeden Fall im Dunkelwald sein, oder? Ich habe doch extra darauf geachtet, dass ich nicht dort hergehe. Schon? Ich bin einfach im normalen Wald und gestiefelt. Nach Ah, dem okay. Wissen. Okay. Im Wald, wie ich auch vorher an der anderen gelaufen bin, das war nichts gewesen. Und dann kommt einfach der angestiefelt. Ist nicht gäbig, hä? Nein. Ja, wir haben ja geschafft. Ja. Jetzt wo dauert. Wir haben ein bisschen austricken, ein bisschen mit dem Versteckis gespielt, aber sonst ist doch das gegangen. Ja. Und perfekt ist doch. So, dort hinten hat es doch auch ein Hirschli gehabt. He? Moment. Ich gehe zum gleichen Ecke wie immer. Oh! Hallo, Vince. Hi, Vince! Vinzi! Hirsch? Nein, Säule. Yes. Nur das Gonni begrüßen, nicht? Hey, Loki. Was läuft denn dort hinten rum? Ein Gräulingli. So. Ein Gräulingli. Ja. Und wo ist das Wir Gonni? sind ja, irgendwo. Bist du irgendwo? Irgendwo. Ja. Säckchen im Wald rum. Warum denn? Hirsch. Nein, Hirsch. Hast du einen gefunden? Ich muss ein bisschen mehr schleichen, aber ich sehe nicht. Schleichen, aber ich höre keine Hirsch. Ah, da vorne liegen gerade zwei. Moment. Ah, du bist dort. Ein Blick auf die Karte hat mir gezeigt, dass du dort bist. Oh, da ist er. Sehr schön. Ah, keine Energie. Gibt's mir einfach ein Jahr. Das gibt's doch nicht. Blöder Gräuling. Eins hast du doch gern. Gell? Sag's nochmal recht. Sag's nochmal recht. Hast du den hier schon genommen? Ja, ich hätte nicht können, ja. Genau, das war Ich nicht. habe keine Ausdauer. Ich muss ein Fleischli mampfen. Ich höre Hirsch. Hirsch. Wie viel Leder? Nein, Fell hast du schon? 20? Zwei. Noch? Warte, zwei. Zwei Lederreste und ein Fell. Eins Fell. Ja, leider nur. Jetzt hat es nur eins gegeben. Du musst so ein bisschen nett mit ihnen reden. Wie letztes Mal. Ja, oder hat's ja, glücklich sterben. Genau. Dass sie extra viel Fell geben. Was müssen wir, eine Rüstung haben wir gesagt, wollen wir machen, gell? Ja. Dass wir eine Chance haben. Also gut, das schaffen wir sowieso. Der ist sicher schwächer als so ein Troll, oder? Ich sage ja. Ja. Das ist nicht überzeugt. Solange nicht zwei kommen, ist okay. Aber wenn es zwei ist, ist halt scheiße. Nein, das schaffen wir. Ah, da oben. Ich sehe einen Hirsch. Du bist sicher gerade der. Was? Das bin sicher ich. Nein, ich sehe dich auf der Karte. Das mal habe ich eher geschaut. Ein bisschen höher. Noch ein bisschen höher. Das nächste Mal muss ich noch höher. Bis in den Himmel rauf und dann erreiche ich ihn dann vielleicht. Hirschilein. Dort wandert es. So, noch ein bisschen höher. Nein, das war jetzt zu hoch gewesen. Donner! Excuse. Das ist gerade ein bisschen laut gewesen, gell, Gunnar? Das macht nichts. Ja, der Hirsch muss mich ja hören, oder? Ja, und die anderen auch. Und mal erschrecken schadet auch nicht. Oh, das ist ein Schwein. Nein, ich will ihn nicht reparieren. Moment. Schwein, tätschen. Nein, jetzt kommt das Reh, du dummes Reh. Oh! Okay, aber jetzt jage ich die Hirsche nur noch mit der Keule. Es hat sogar gerade zwei. Es hat gerade sogar zwei Hirschfelle gegeben. Toll. Das ist schön. So, da kommt noch ein Freundchen. Hi. Hallo. Schnell. Nein, er ist einfach gestorben. Die haben so nett Hallo gesagt. Wo bist du? Säcklich zu dir? He? Ja. Ja. Was machst du? Wo ist es mein Hirsch? Wo Hirsch? Also ich bin keiner, gell? Hey. Hey. Ah, da vorne. Siehst du ihn? Wo? Nein, ich bin blind. Hä? Ich sehe Was? nicht. Das säckelt doch hier. Wo? Da, hier, vor. Ah, hinter mir. Aber es will Ja, nicht hinter sterben. mir. Ich hab's bereicht. Oh. Ich hab's bereicht. Schau. Oh. Sehr schön. Das hätte ich jetzt auch nicht gedacht. Hast du gesehen, langsam wird's. Gell? Ja. Langsam aber sicher. Ist da vorne nicht alles Hirsch? Ah ja, nein, das ist eine Säule. Oder? Ist das eine Säule? Hey. Zeig dich. Nein! Ich muss das Zeug anders legen. Ich drücke immer das Falsche. Gell? Erzähl es nur. Erzähl, man soll schnell nicht sterben. Die Gräulinge wissen meine Liebe nicht zu würdigen. Ja, zum Glück nicht. Was, zum Glück nicht? Oder das Natürlich Stück nicht. nicht? Aha. Da steht ein Hübsches im Wald. Ah, das bist ja du. Hoi. Hey. Also, wie viel haben wir jetzt? 3. Ja. Wie viel brauchen wir? Weißt du, bevor ich sehr schlau war, habe ich geschaut, was wir noch könnten machen für eine Ausrüstung. 2. Ah, der ist noch eins, schau. Brechst du es? Ich breche es Ich nämlich weiß es nicht. nicht. Es trinkt gerade so hübsch. Die Säule will mich essen. Ah, nein. Ich glaube. Ich breche es auch nicht. Aber bei mir ist es normal, dass ich nicht breche. So, Schweinchen, jetzt warte, Horti. Warte, noch. Da auch noch, komm da. Säule, lass mich in Frieden. So, jetzt hör auf, mich zu hauen, du Freche. So, gut. Hat sich erledigt. Ja. So, da haben wir auch noch ein Fleischli. Voilà. Dann gehen wir heute eine Rüstung machen, oder? Ja, ich höre dich. Soll ich die auch Ja, noch mal schauen. zu deinen Freunden schicken? Wo? So, das letzte Mal haben wir gelernt, wir sollen uns herschleichen, gell? Mhm. Aber jetzt sehe ich es nicht mehr. Wo ist es? Es ist sicher auf den Baum hochgeklettert. Moment. Dann ist ja kein Saffli. Ja, gehen wir mal zurück, machen Rüstung. Es ist ja fast wieder Nacht. He? Und dann rüsten wir uns aus und dann gehen wir, hätte ich gesagt, gehen die Gringe herstellen. Nein, mal die Gringe. Nein! Oh, ne. Zwei. Ist da nicht noch eins gewesen, zu essen? Hallo, zu essen, wo bist du? Hä? Ich höre es, aber da hat es auch noch ganz viel zu essen. Die nehmen wir auch noch mit. Die auch noch. Komm, Fleisch, komm. Haben wir's? Bist du schon daheim? Noch nicht. Ich habe noch gerade ein Hirschli. Ein Hirschli? Mm. Ja, wir haben noch ein bisschen Fleisch zum Anbräteln. Mhm. Ein paar Schwänzchen. Der Gräuling da will noch meine Liebe spüren. Gell? Nein, da brechst du nicht, wenn du so weit weg stehst. So macht man das. Schau. Hm. Hast du lange kein Himbeere mehr gesehen? Ja, egal. Ich habe noch gar kein gesehen im Spiel jetzt. Gell, ich nehme mal. Oh. Oh. Sicher nicht weg. Nein, bleibst du. Haben wir letztes Mal schon alle abgerasmet? Abgerasmet. Ich muss auch noch ein Pilz und ein Himbeere essen. Dann haben wir schon fast keine mehr, nur noch 45. Das geht natürlich gar nicht. Ja, das ist nichts. Da breche ich auch nicht mehr vor lauter Angst, dass ich keine Himbeere mehr habe. Jam, jam. Nein. Nein. Da. Da ist noch heute verräumen. Da Kringe könnte ja verräumen. Wenn wir schon gerade dabei sind. Voilà. So. Nein, ich brauche 6. Mir fehlt noch 1. Eins, eins, eins. Eins. Kann ich dir geben? Nein, du brauchst ja auch. Oder hast du 7? Nein. Schon gut, ich mich jagen. Ich habe 2. 2 habe ich. 2 hast du? Oh, da ist noch ein Federli, schau. Hallo Federli. Es bricht. So. Hirsch. Hallo Hirsche. Hm. Die wollen sich nicht zeigen. Jetzt haben sie Angst vor mir. Jetzt breche ich es gut. Mhm. Jetzt breche ich wieder kein einziges mehr. So, soll ich wieder gegen deine Richtung latschen? Bei dir sind sicher alle Hirsche, verstecken sich hinter dir. Was, wer schreit mich an? Ich der Schütze bin. Nein, nicht mit der Fackel, oder mit der Fackel. Hallo, ich bin ein Kerzchen. Hast du mich gehört, Säuli? Ich glaube, es hat etwas gegen Kerzchen. Ah nein, gegen... Ja, es hat etwas gegen Kerzchen. Das ist ja so. es wieder weg. Zur Sicherheit. Ja. Nein. So, jetzt. So, noch ein Hirschli, dann kann ich mir ein Brustpänzerli machen. Da sind wir, ich glaube, schon gut ausgerüstet. Also wir sehen es ja dann, wenn wir es nicht schaffen, dann wissen wir, es ist am Helm gelegen. Mhm. Wo seid ihr? Hirsche. Hirschlige Hirsche. Mal zum Gommi säckeln, vielleicht hat sie einen Hirsch bei sich versteckt. Gell? Kein einziger. Mal, es sicher alle zusammen hinter dir, du siehst sie noch nicht. Ja, das kann auch sein. Gell? Ja. Ich habe schon das Gefühl. Ich muss schon das Fleisch essen. Ich muss das nächste Mal Schwänzchen essen, vielleicht legt das länger her. So, jetzt gehen wir mal dort hinter. Oh, ich sehe dort schon ein Hirschlein, das man säckelt. Das, was dort ganz weit hinten ist. Oh. Da, bleib stehen, bleib stehen. Ich spreche dich nicht, weißt du? Bleib stehen, bitte. Danke. Yeah. Yeah. Gut Glück, hä? Nee. Noch einmal. Juhu! Oh, da. Ist da oben gelegen irgendwo, hä? Dort hinten ist auch noch... Oh, dort sind auch noch zwei. Die sind alle bei mir, die Hirsche. Hey, sie lieber. Moment, da kommst du durch. Oh. Das sind ja zwei. Dann ist vorher auch noch eins irgendwo... Nein, jetzt musst du mich nicht gerade angreifen. Geh weg. Nein, warte. Ist doch auch noch eins gesehen da? Ah, dort. Hallo? Oh. Ich habe gesagt, du sollst warten. Kannst nicht folgen. Hä? Du sollst warten. Du musst dich gefälligst anstellen. Es ist doch eben natürlich schon davon gesäckelt. Ah, da, jetzt kommt es wieder zurück. Schau. Das ist eben noch anständig. Hm. Hallo? Hallo? Das ist nicht so. Hinten ist eins im Wasser. Oh, oh, oh. Oh. Was hast du? 5 Stück. Also 5 Fälle. 5. Ich glaube, jetzt habe ich da eins oder 2. So. Ich komme mal wieder zurück. Ist das noch eins irgendwo rum? Dort hinten sieht es noch Hirsch aus. Oder ist das ein Schwein? Schwein? Ah ja, das ist auch ein Schwein dort hinten. Nein, da vorne ist ein Schwein. Und dort hinten ist ein Holz. Gut. Ja, komm, ich nehme dich noch grad mit. Hey, dann musst du nicht so alleine hierher führen. So. Ah, da wieder. So. Voilà. Ein Himbeere. Oh. Oh, da hinten ist schon noch eins. Ein Himbeerelix. Da haben wir noch ein Runensteinchen. Ist das Gonni noch da? Mhm. Vom Ulf.